Prinzessin auf der Erbse wurde sie genannt, von ihren Untertanen in ganz Märchenland. Doch die Schlaflosigkeit ist jetzt schon lange her und Hülsenfrüchte stören sie nicht mehr. Ausgeschlafen lächelt sie herab vom Throne, Erbsen interessieren sie nicht mehr, die Bohne. Seit sie sie entfernen ließ im ganzen Tal, wozu hat man schließlich Personal? Doch ein Regierungsjob, der ist nicht ohne, mit nem Gläschen Klosterfrau in der Krone spricht sie brav ihr Nachtgebet und dankt da meist Vater, Sohn und dem Melissengeist. Und mit nem zufriedenen Lächeln im Gesicht gähnt sie wie ein Scheunentor und löscht das Licht. Und als sie beinahe schlummert königlich und keusch, hört sie plötzlich ein Geräusch. Jetzt sieht man sie durchs Zimmer rennen, bis die ganzen Lüster brennen, um dann unter Wüstenfluchen alle Wände abzusuchen. Unter an der Tür sitzt das fiese Flügeltier. Sie holt aus, zielt und patsch, schon ist die Mücke matsch. Normalerweise bleibt ein Fleck nur an der Wand, doch wir befinden uns ja hier im Märchenland. Der Fleck verfärbt sich grünlich, plötzlich macht es zosch. Aus der Mücke wird ein Frosch. Grün und glitschig quakt er, doch sie gibt sich keinem Stress, denn sie ist ja schließlich nicht seit gestern erst Prinzessin. Bei Fröschen gibt's nur eins und das ist ja wohl bekannt, und sie klatscht ihn an die Wand. Wieder macht es zosch und vor ihr steht ein Prinz. Schätzle! An mein Brust, sagt er kommt aus der Provinz. Da sagt ihm die Prinzessin, die vor Wut erbleicht, ich hab schon einen Prinzen und einer reicht. Den Typen hier kann ich nicht an die Wände ballern, dafür kann ich ihm kräftig eine schallern. Es klatscht und es donnert und es wackelt die Wand, wo ihr steht ein Elefant. Wiederholt sie aus und es macht Klatsch. Doch nö, das Tier beugt sich herunter und sagt nur Tröre. Und wenn sie nicht gestorben ist nach all der Zeit, dann ohrfeigt sie ihn noch heut. Sie wird wohl niemals schlafen können wie Dornröschen, egal ob sie ne Valium schluckt oder ein ganzes Döschen. Tja, willst du nicht, dass nachts Gedanken sich verkanten, dann mach aus einer Mücke einfach keinen Elefanten.